Bei meiner 50er Ape hat der Motor geklingelt, wie auf dem Video zu hören ist. Es war nicht gut zu lokalisieren, kam aber doch eher von der Lüfterradseite. Nachdem ich das Lüfterrad abgenommen habe, sah ich die Schleifspuren an der Innenseite und dass die Vernietungen der Spulen auf der Zündankerplatte lose waren. Nachdem die Kabel ausgesteckt und die Klemmschrauben entfernt wurden, konnte ich die Zündankerplatte abnehmen. Ich habe einen Durchschlag in den Schraubstock gespannt und die losen Nieten der Reihe nach aufgelegt und mit einem zweiten Durchschlag festgeklopft. Das geht am besten mit einem Helfer, der die Zündankerplatte hebt. Danach wurde wieder alles zusammengebaut. Ich hoffe, ich kann mit dem Video jemandem weiterhelfen und für einen Daumen nach oben würde ich mich freuen.